Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Final Fantasy VII Uff Pilzig. Und wir gehen jetzt die Geas-Klippe erklimmen und unser Mitstreiter sind auch schon fort. Das heißt, wir haben jetzt sämtliche Chance verspielt, unser Team noch einmal zu wechseln. Aber ich denke, unser Dreiergespann, das ist definitiv richtig gut. Salami-Runde for the win. Und ab geht's zur Geas-Klippe, wo wir uns so richtig der Arsch abfrieren werden. Das heißt, wir müssen unsere Position mit X checken und mehrfach Viereck drücken, um uns aufzuwärmen. Weil jetzt merken wir erst, mit unserer Sommerkleidung wird's ein bisschen kalt hier am ewigen Gletscher. Wir hätten vorher vielleicht noch ein paar Mäntel kaufen sollen und pipapo. So, jetzt kommt's drauf an. Wir müssen jetzt hochklettern. Unsere Temperatur wird uns immer wieder angezeigt. 35 Grad ist schon runtergefallen. Jetzt machen wir hier nochmal den Zitterkasper. Dann können wir uns nämlich nochmal aufwärmen auf 37 Grad. Und los geht's. Das ist eigentlich auch ganz cool gemacht. Ich finde, das Spiel hat so viel innovative Sachen mit dabei. Sodass man dann auch wirklich hier nochmal richtig abgehen kann. Jetzt haben wir uns auf erhöht die Temperatur hochgebummt auf 38 Grad. Und ja... Das Spiel hat so viel innovative Sachen. Es ist so viel mit dabei, was man hier pro Gebiet nochmal machen kann. Und es sind teilweise auch so viele neue, speziell dafür gedachte Animationen mit dabei. Das ist der Hammer, wie ich finde. Also Final Fantasy VII war damals absolut und vollkommen zu Recht, meiner Meinung nach, ein richtig gutes High-End-Spiel, könnte man schon fast sagen. Jetzt sind wir im Gletscher drin mit der smooth Jazzmusik hier. Irgendwie passt so und irgendwie passt es auch nicht, wie ich finde. Es ist großartig. Das Spiel hat so viele Passagen, wo man sich ja echt denkt, okay, das passt jetzt extremst geil von der Musik. Und manchmal, irgendwie scheint es jetzt nicht so zu passen, aber dann passt es dann doch irgendwie. Der Böskopf haben wir jetzt hier. Ultrasound. Ja, also ich persönlich finde dann manchmal, okay, da verwenden sie jetzt irgendeine Alti-Musik wieder und irgendwie passt die nicht so, aber wenn man dann erstmal in einem Feeling drin ist, denkt man, hey, eigentlich passt sie dann doch ganz gut. Und ich finde, was hätte man dann für das... Oh, Umnebelung hat der Level gekriegt. Was sollte man dann für so eine Passage sonst für Musik nehmen? Irgendwie passt es dann doch. Was ist neu an Zauber? Was ist neu? Tobsucht? Psycho könnte neu sein. Ich muss gerade mal bei der Materie reingucken beim Sid. Umnebelung, wo haben wir sie dann? Psycho und Tobsucht haben wir jetzt. Okay, alles klar. Das heißt, die ist eigentlich schon fast so weit. Die muss dann nur genauso viel AP kriegen, damit sie aufsteigt. Gegenangriff, das dauert noch eine Weile. Ich gucke einfach mal, wie lange noch so ein paar Sachen brauchen. Ifrit könnte bald nochmal eine Stufe aufsteigen. Genauso wie Gift, da haben wir Bio 3 im Reservoir. Das ist auch ganz cool. Überfall, das wird noch ein bisschen dauern, bis wir das kriegen. Alle könnte demnächst aufsteigen. Und Schutz, dann kriegen wir Spiegel. Spiegel ist natürlich auch unglaublich geil. Das wirft dann Zauber wieder zurück auf den Feind. Das kann sehr, sehr nützlich sein. Kujata ist eigentlich auch eine ziemlich geile Materie, wie ich finde. Versiegelung kann jetzt bald die Masterstufe erreichen. Das ist auch nicht verkehrt. Und Tod haben wir auch schon gelernt. Ach, nicht verkehrt für schwache Gegner. Und ach, Verwandlung könnte bald die Masterstufe erreichen. Und Shiva hat sehr, sehr bald beim nächsten Kampf ein neues Level erreicht. Alle und Zeit wird definitiv auch bald aufsteigen. Da haben wir Stopp, das heißt, das friert den Gegner ein und hindert ihn an seine Aktionen. Ach, ganz cool, wie ich finde. Leben wird wirklich noch lang dauern, weil Leben 2, das belebt dann wieder mit voller HP. Das ist auch sehr, sehr nützlich. Und Beben wird auch bald die 3. Stufe erreichen. Oh ja, Genesung. Da haben wir im nächsten Kampf Regeneration zur Verfügung. Das ist auch eine äußerst geile Fähigkeit. Wenn wir das dann auf die Leute wirken, da das mit alle gekoppelt ist, was natürlich sehr, sehr geil ist, da das mit alle gekoppelt ist, heißt es, jeder regeneriert sich noch in einer gewissen Zeit eine gewisse HP-Zahl. Das ist auch ziemlich, ziemlich nützlich. Ja, Schokomog ist nach wie vor die schwächste Beschwörung, die wir parat haben, aber trotzdem ist es dabei. Morph weiß ich irgendwie noch nicht so wirklich... Befehlsmaterie Verwandlung. Ich kann es doch nicht sagen, ich müsste das mal häufiger verwenden. Komet ist natürlich der Angriffszauber schlechthin und der ist auch elementmäßig neutral. Das heißt, das macht bei jedem eigentlich Schaden. Ja, Feuer 3 haben wir auch sehr bald im Repertoire. 2 Mal sogar. Und ja,
ich finde definitiv, unser Materia ist bisher echt nicht schlecht. Dafür, wie wir uns hier gerade bewegen, finde ich unser Materia sehr passend mit der Zauber, die wir dazu haben. Kurzspeer. Das könnte was für das Sith sein. Ich gucke gerade mal. Ja, ist aber immer noch schwächer und ich finde, er sollte die Dragonerlanze nach wie vor behalten, ach, weil das so viele Materia-Slots parat hat. Und wir nutzen sie ja auch. Also ich persönlich finde auch, man sollte die Materia-Slots auch wirklich nutzen, wenn man mehr zur Verfügung hat, lieber mal auf die Angriffswerte verzichten, so dafür mehr Materia drin. Was hatten wir für welche? Kopfbomber! Na, ich mach mal fertig. Wow, nicht schlecht, Cloud. Das sind aber auch goldige Viecher, da die Kopfbomber. Ja, Konter, ich bin immer noch sehr froh drum. Solo-Kalter, na aller. Wenn sowas im eisigen Gletscher lebt, warum auch nicht? Es gibt ja die merkwürdigste Kreatur, die so im Gletscher leben. Giftiger Barf. Ist Barf nicht meiner Meinung nach so ein Rülpser? Da ist es etwas komisch übersetzt. Da müsste eigentlich, uiuiui, da müsste eigentlich giftiger Rülpser heißen, wenn man es richtig übersetzen mag. So, jetzt müsste es eigentlich Materia-Level geben. Genau, Genesung und Shiva-Hammer. Sehr, sehr cool. Sehr, sehr cool. Jetzt können wir tatsächlich auf Regeneration zurückgreifen. Stellt HP allmählich wieder her. Geil ist halt, wenn man das auf alle gekoppelt hat, damit es natürlich dann jeder abkriegt. Der Fels wegroller. Ah jo, komm, dann rollen wir weg. Du tritter Emultra auf den gefrorenen Fels. Du kennt ja nix, der Cloud. Okay, jetzt können wir es mit der Kamera verfolgen. Und es bringt was. Weil das Ding rammt uns jetzt hier die Eiszapfe weg. Und dann fällt er glücklicherweise tief in die Klippe, wo er uns nicht mehr im Weg ist. Das finde ich äußerst praktisch. Seht mir, marschieren hier wieder entlang. Ich könnte darauf wetten, dass wir hier einen Zufallskampf kriegen. Ne, tatsächlich nicht. Jetzt haben wir auf jeden Fall hier mal freigerahmt. Sehr, sehr cool. Jetzt ist nur die Frage, wie komme ich dann in die Region rein? Einfach nur geil. Die Musik ist einfach nur geil. Es gibt in Final Fantasy 9 nochmal spezielle Ice Cavern Musik. Uiuiui, was ist dann das? Still war. Es gibt nichts zu stehlen, schade. Es gibt, wie gesagt, in Final Fantasy 9 spezielle Ice Cavern Musik und die finde ich persönlich sehr, sehr geil für so Eismusik. Das ist so, man könnte schon sagen, etwas hohl im Klang, da werden eher hohle Instrumente und Xylophon verwendet. Und es hat definitiv auch eine richtig, richtig geile Stimmung. Also ich kann es euch wirklich nur empfehlen, euch einmal den Ice Cavern Song zu hören von Final Fantasy 9. Der ist definitiv was so ein Gebiet sehr cool gemacht. Es ist so schade, dass wir den Final Fantasy 9 parat haben für PlayStation 4. Und wie das über Emulator funktioniert, weiß ich leider an. Ich habe bisher noch keinen gute PlayStation Ends Emulator gefunden. Falls ihr einen kennt, wow, also Cloud robbt noch richtig heftig rein. Also falls ihr, wie gesagt, einen kennt, einen guten PlayStation Ends Emulator oder so, würde ich euch natürlich auch unglaublich gern Final Fantasy 9 zeigen. Weil ich finde definitiv, das ist fast wie ein Märchenspiel. Das ist so unglaublich schön gemacht. Es ist zwar ein bisschen kindlich alles gemacht und so, aber es ist dermaßen schön gemacht. Bei Final Fantasy 9 sind wir mehrfach die Träne kummer. Und das Schöne am 9. Teil ist auch, dass es so Back to the Roots ist. Ich habe das ja schon mal erwähnt. Final Fantasy 9 hat halt auch mehrfach noch so, ich würde mal sagen, da würde ich jetzt noch rechts gehen erstmal. Ja, Final Fantasy 9 hat so viele schöne Elemente drin, so viele Back to the Roots Elemente von einem alten Klassensystem, dass man der Ritter spielt, dass man der Dragoner spielen kann, dass man der Dieb spielen kann, dass man wirklich wieder nochmal in dem alten Feeling drin ist von der alten Teile. Ich glaube aber, das hat uns jetzt nichts gebracht, nee. Okay, das war leider Sackgasse. Hat uns einfach nur Temperatur gekostet. Aber wie gesagt, der 9. Teil, der hat so viele schöne Sachen drin. Einfach, dass man auch die alte Klasse spielt, dass man das Skillsystem nochmal neu ausgelegt hat, was über die Ausrüstung geht, was ich sehr, sehr interessant fand. Und die Story ist einfach nur wunderschön wie ein Märchen. Und es ist so wie die alte Final Fantasy Teile, ach so Steampunk, Science Fiction orientiert. Das finde ich einfach nur der Hammer.
Die Ganzaufmachung ist so toll wie Steampunk eigentlich. Das ist großartig. Ich kann es jedem von euch wirklich nur empfehlen, euch den Deal mal anzugucken oder wenn ihr dazu kommen sollten, wenn ihr noch selber all die Playstation habt und einen Fernseher, der das Ganze unterstützt, holt euch unbedingt mal Final Fantasy 9, kauft's vielleicht auch, unterstützt die Entwickler, Sackgasse, unterstützt die Entwickler, die haben sich so viel Mühe gegeben. Und das Tolle bei Final Fantasy 9 war, Selemols, dass die wirklich alles aus der PlayStation 1 rausgeholt haben, was ging. Und das heißt, bei der allerersten Modelle von der PlayStation 1, da die jo in mehrere Etappen rausgekommen ist und dann immer mal so ein bisschen verstärkt worden ist und so weiter und so fort. Das kennt man ja auch mit der PlayStation 4 und PlayStation 4 Pro und so weiter. Und die PlayStation 4 in mehrere Variationen, die man haben kann und so weiter und so fort. Das gab es natürlich auch bei der PlayStation 1 schon. Und das Geile war, wenn man einer von der alten Modelle gehabt hat von der PlayStation 1, dann hat das teilweise geruckelt, weil Final Fantasy 9 wirklich alles aus der PlayStation rausgeholt hat, was damals ging. Und das war meiner Meinung nach so genial. Aber ich habe das damals auf der PlayStation 2 schon gespielt, das heißt, es lief bei mir natürlich ruckelfrei. Zauberatem, ich glaube, das ist auch eine Feintechnik. Eine Feintechnik, die ich lernen kann. Genau. Das wusste ich noch, dass das definitiv was ist, was ich lernen kann. Ja. Und ich konnte das natürlich damals absolut ruckelfrei spielen. Trotzdem einfach nur geil. Die Zusatzinfo fand ich einfach nur der Hammer. Dass die wirklich so viel aus ihrer Konsole nochmal rausgeholt haben, was da möglich war. Okay, da haben wir noch was. Und zwar ein Elixier. Die finde ich auch sehr praktisch. Wir brauchen sie zwar nicht sehr häufig, aber es kann natürlich später mal vorkommen, dass man das wirklich gebrauchen könnte. In einem sehr, sehr harten Fight. Da sind wir um jedes Ding froh, was wir da haben. Was machen wir jetzt mal? Ich probiere mal einen Todesstoß mit dem Sid. Giftiger Barf. Okay. Ich probiere jetzt aber auch mal Zauberatem bei den Kreaturen. Einfach damit man... Oh, schade. Einfach mal, damit man auch wirklich jede Feintechnik einfach mal ausprobieren. Ich weiß jetzt auch nicht, auf was für einem Level die sind. Das war früher auch bei Final Fantasy immer so ein Fall bei der Blaumagie bzw. Feintechnik, wo es dann Level 1, Level 2, Level 3, Level 4 Dinger gab. Das heißt, es hat nur auf Gegner reagiert und der macht richtig ordentlich Schade, der Zauberatem, also Feintechnik lohnt sich. Und diese Level-Dinger machen halt wirklich nur Schade, wenn man jetzt beispielsweise bei Level 4, geht es bei einer Kreatur Schade mache, die zum Beispiel Level 16 hat. Weil das halt durch 4 teilbar ist. Da hat man noch rechnen müssen bei sowas früher. Na gut, dann machen wir nochmal Heilung auf alle. Und dann machen wir hier nochmal das Speicherino. Und unser Speicherpunkt ist, wenn ich das richtig gesehen habe, in den Geas-Klippen. Genau, in den Geas-Klippen. Ich finde, wenn wir hier mit Level 46 oder so rauskommen, dürften wir eigentlich auch fett dabei sein, was die Level-Anzahl angeht. Ich habe hier Selemols bei dem Kampf gegen das Dämonentor mal nachgelesen, was ein Level man da sein sollte. Und einer hat so schon geschrieben, ja, er war auf Level 50 und er hat überhaupt kein Problem mit dem Ding gehabt. Das halte ich persönlich für übertrieben. Ich bin so ein levelfauler Typ, was so alte JRPGs angeht. Ich probiere das immer mit so wenig Level wie möglich zu machen. Natürlich, ich nehme die Zufallskämpfe mit, die es gibt, selbstverständlich. Aber ich probiere das irgendwie auch so levelgering wie möglich zu halten, weil ich früher schon so ein Level-Muffel war, könnte man sagen. Jetzt tut's wieder ordentlich weh. Mann, das ist heftig. Okay, Sid. Wir wollen jetzt mal, Blitz 3 haben wir schon gesehen. Wir wollen jetzt mal Eis 3 sehen. Und Cloud, wir wollen eine Heilung für alle. Mann, ich liebe die Kampfmusik nach wie vor. Also an der... Wow, scheiß, die waren da. 2511 Schade gemacht. Also Lecco Mio, diese 3 Zauber sind echt cool. Jetzt haben wir auch Hitze auf dem neuen Level. Und zwar beide, wie wir ja vorher gesehen haben. Und jetzt können wir das auch machen. Sehr, sehr cool. Okay, Cloud hat Zorn immer noch. Das heißt, wir gehen dagegen noch vor mit dem Beruhigungsmittel. Und wir haben nur noch eins parat. Aber das hat jetzt geholfen, weil der wäre dauerhaft tatsächlich in Zornmodus drin. Was ich recht heftig finde. Hier müssen wir nicht Aufwärmer machen. Warum auch immer. Aber hier können wir trotzdem noch auf Gegner stoßen.
Ui, das ist wieder ein schönes Dreiergespann hier. Die Sache Sid, machen wir dann Hypersprung. Das kommt sowieso vor alle. Und es müsste die eigentlich auch alle 3 eliminieren. Ich habe Vertrauen in meinen Sid. Sehr schön. Ach ja, ich mag den Charakter einfach so gern. Der ist so cool, der Typ. Ah ja, jetzt hat's zweite tatsächlich. Okay, ich habe gedacht, die hätten mit dem Ende-Level wirklich beide abkriegt. Aber na gut. Ja, jetzt sind wir in so einem spiegelverkehrten Ding. Wenn wir das alles richtig machen in dem vorderen Gebiet, können wir auf die linke Seite weiter in der Story gehen. Giftiger Rulpser wieder. Nee, ich mag jetzt nichts machen. Ich mag die nur Ausrauber. Und heieiei. Mag mal auf den Ende Tod ausprobieren. Einfach mal um zu gucken, ob das was bringt. Nichts zu stehlen, schade. Und mag mal Feuer 3 auf den Ende ausprobieren. Das ist auch sehr, sehr geil animiert. Das kann entweder nur misslingen, so wie jetzt, oder es gelingt halt. Das kommt immer drauf an, ist der Gegner zu stark eventuell, ist der möglicherweise vom Level her noch an uns angepasst. Also da gibt es sehr verschiedene Faktoren, um die Möglichkeit von Tod zu erhöhen. Ach, das ist sehr geil, die Animation, wie ich finde, für Feuer 3. Und ich habe es auch schon mehrfach erwähnt, in anderen Delen haben die sauber sogar noch einen unterschiedlichen Namen. Das ist dann auf Grad 1 Feuer, auf Grad 2 ist es dann Feuer und auf Stufe 3 ist es dann Feugar. Alle hat noch ein Level gekriegt, sehr, sehr cool. Und ja, das finde ich eigentlich auch nicht verkehrt, wenn man die Zauber dann auch nochmal von ihrem Suffix am Ende nochmal ein bisschen trennt. Oh, jetzt sind wir in dem Gebiet, jetzt können wir die Eiszapfer runterkrachen lassen. Und, wie machen wir das? Weißt was? Ich hole mir Kujata wieder in den Kampf frei. Na, wo ist er dann? Du hast nur Ifrit parat. Das finde ich etwas schade. Hat Barrett Kujata mit dabei? Ja, tatsächlich. Okay, wir reißen nur Kujata mit in den Kampf frei. Und ansonsten die Sache, mir rotzen nochmal einen Klingestrahl auf der Eiszapfe im Hintergrund. Die Fledermäuse, die halten mir nicht allzu viel aus. So, jetzt bin ich mal gespannt. Und was? Uiuiuiui. Ja, nicht schlecht, nicht schlecht. Eiszapfentropfen gibt es jetzt nochmal als Konter dafür. Interessant finde ich definitiv, dass die Eiszapfen doch auch wirklich attackieren können. Also es scheinen beseelte Eiszapfen zu sein. Was ich an sich schon irgendwie ganz amüsant finde. Aber ich glaube, durch die Kombi aus so verschiedenen Elemente könnte das den Eiszapfen auch jetzt heilen. Ich bin mal gespannt, was rauskommt. Aber ich mag die Beschwörung, die ist einfach noch so richtig geil brachial. Ja, natürlich, der Eiszapfer hat es jetzt kalt, das ist sehr schade. Aber ein sehr brachiales Ding. Machen wir Satellitenstrahl noch drauf, Barrett. Und es sind so Art Mini-Bosse, so wie wir das in der Giehöhle gehabt haben, wo die Weberknechte da kamen, sind auch hier die Eiszapfer, so Mini-Bosse, könnte man schon fast sagen. Und er hält ordentlich was aus. Jetzt bröckelt er aber natürlich. Und der Kampf ist damit dann auch beendet und der stürzt dann runter, der Eiszapfer. Und löst dann in dem Gebiet ohne drunter was aus, wo wir vorher waren. Gucken wir uns das da mal an. Und Sid hat wieder Level. Ja, hier kann man richtig geil auch leveln mit 3100 Erfahrungspunkten und 200 AP. Und das Ding kracht runter. Und löst was aus. Zur Höhle runterspringen? Nee, wir machen das Gebiet hier. Wir nehmen, was wir kriegen können. Feuerarmband, sehr geil. Rüsten wir jetzt auch nochmal aus. Ich weiß, ich sage das sehr häufig auch in der Episode mit sehr cool, sehr geil und so weiter und so fort. Wir haben hier 6 Sachen. Absorbiert halben Schaden bei Feuer, Eis, Blitz. Nee. Warte, der Feuerring an. Aurora-Armband. Das absorbiert Eis. Das absorbiert Feuer. Nee, das ist schlechter. Steht tatsächlich Sarah. Wir lassen einen Cloud sein Drache-Armband, obwohl das hier erheblich besser ist von der Werte. Ich muss gerade mal gucken, was er da für 2 Materia drin hat beim Band. Es wären Asteroid und Bahamut, auf die ich nur sehr ungern verzichte. Auf der anderen Seite können wir auch hier erst einmal Asteroid und Bahamut rausnehmen und können auch definitiv der Schokomog, der ist jetzt auch nicht so wichtig, die Sache.
Ramu, die dich losse. Genesung müssen wir auf jeden Fall losse. Und Zwemo-Hitze braucht auch kein Mensch. Die Sache, der Bahamut kommt jetzt hier nochmal rein. Und dann müssen wir halt umorganisieren. Die andere Sache können wir auch später aufleveln, aber das ist so verlockend, ihr liebe Leute. Da kann ich jetzt nicht näher sagen. Du musst das jetzt einfach reinkriegen. Da kann ich mir jetzt nicht mehr helfen. Das muss jetzt leider sein. Nein, jetzt Bastardschwert, um Himmels Willen. Oh, gar nichts, natürlich. Scheiße. Jetzt, Mist. Jetzt muss ich da nochmal reinpacken, was geht. Asteroid. Ja, komm. Hitze, Verwandlung und Ramu. Okay, so. Okay. Und den ich aber nochmal sagen. Weil wir hier mit Zwischenbosse zu rechnen haben, leveln wir nochmal. Heilen wir nochmal. Zur Höhle runterspringen. Nee. Wir machen jetzt nochmal den Mini-Bosskampf. Und dann will ich die Episode an der Stelle auch beenden. So, da. So machen wir jetzt. Oh, beim Cloud ist immer noch Zeich verhindert. Ach so, ja klar, weil er gerade zum Schweigen gebraucht worden ist. Und wir attackieren jetzt nochmal hier die Kreaturen, die Kleiner. Und kümmern uns dann noch in aller Ruhe um den Eiszapfer. Ich meine, es sind hier nicht so viele Kreaturen hier außenrum noch. Und die lassen sich hier sehr schnell niedermähen. Die sind nicht besonders stark. Okay, der Barret hat jetzt random den Eiszapfer angegriffen. Huiuiuiui. Aber diese Absorptionsarmbänder finde ich durchaus sehr wichtig. Weil die können uns wirklich bei so einem Elementboss oder so nochmal richtig weiterhelfen, wie ich finde. Okay, der ist sogar schon geknackt. Weil nehmen wir jetzt mal an, Barret ist wirklich geschwächt und der Eiszapfer haut nochmal irgend so ein richtig fetter Eiszauber auf ihn drauf und der wird dann nochmal richtig geheilt, ohne dass wir den Heilzauber wirken müssen. Also definitiv so Elementdinger, da kann ich einfach nicht widerstehen, weil die so nützlich sind, die Teile. Cloud ist jetzt noch auf Level 45. Ach, das ist auch gut. Und das Ding kracht jetzt auch runter, weil wir machen die ganze Reihe durch und springen erstmal nicht hier runter, sondern wir heilen jetzt nochmal unser Knabe. Zack und zack. Seht nochmal. Und ich jetzt sage, ihr liebe Leute, wir sehen uns morgen wieder zur Let's Play Final Fantasy VII auf Pelzig. Also machen's gut und bis morgen, euer Yankee.